Es schnarcht wer in der Scheune von Bruno Horst Bull. Knut war bestimmt kein Angsthase. Als er eines späten Nachmittags aus der Stadt kam, wo er zur Schule ging, lag schon die Dämmerung über dem Dorf. Es war Anfang März, Vorfrühling. Knut stapfte über die aufgeweichte, regennasse Dorfstraße. Die Sonne hatte über Mittag den letzten Schnee zum Schmelzen gebracht. Und das Wasser war in kleinen Rieselbächen über die Straßen gelaufen. Und dann wurde der Himmel bewölkt und es nieselte noch immer. Endlich hatte Knut den elterlichen Hof erreicht. Er ging an der alten Strohdachscheune vorbei und wollte schon ins Haus schlüpfen, da hörte er ein klägliches Wimmern. Er erschrak. Sollte sich ein kleines Kind in der Scheune verkrochen haben? Der Junge lauschte. Da. Wieder erklang dieses Wimmern. Dann war es sogar ein gleichmäßiges Schnarchen, das er vernahm. Ob sich da drin Scheunenschläfer aufhielten? Landstreicher? Nachzuschauen traute sich der Junge nicht. Schnell lief er ins Haus. Der Vater saß in der Wohnküche. Er hat den Fernsehapparat eingeschaltet. »Papa, es schnarcht wer in der Scheune«, rief Knut aufgeregt. »Ich habe auch gehört, dass da ein Kind gewimmert hat.« Der Vater lächelte ungläubig. »Junge, du hast voll Gespenster gehört.« »Nein, bestimmt nicht.« Der Vater schaltete den Fernsehapparat aus. Er zog sich eine Jacke an und ging mit dem Jungen über den Hof. »Vater, nimm wenigstens einen Stock mit«, ereiferte sich der Junge. Doch der Vater lachte nur. Er hatte keine Angst. Obdachlose waren ja meist keine gewalttätigen Menschen. Unter der Scheunentür blieben sie stehen. Alles war still. Und dann hörte es auch der Vater. Leises Wimmern und Schnarchen. »Schau mal hoch zum Eulenloch«, flüsterte der Vater. Er hatte den Scheunenschläfer erkannt. Knut sah hinauf zum Giebel. Auf der Flugstange am Eulenloch saß ein großer, grauer Vogel. In der Dämmerung war er kaum noch zu erkennen. »Hörst du, wie er wimmert?« »Ja.« »Das ist eine männliche Schleiereule. Das Zischen und Plärren, das ist ein Zeichen ihrer Unruhe. Mit ihrem Geschnarre und Gewimmer will sie ein Schleiereulenweibchen zur Hochzeit anlocken.« »Ach du blöder Vogel«, schimpfte Knut, »was fällt dir ein, mich so zu erschrecken?« Als der Eulenvogel die drohende Stimme vernahm, segelte er lautlos davon. »Du darfst ihm das nicht übel nehmen«, sagt der Vater. »Schleiereulen sind Nachtvögel. Bei Sonnenschein verkriechen die sich. Und außerdem sind sie nützlich. Sie ernähren sich hauptsächlich von schädlichen Ratten und Mäusen.« »Na gut«, sagt Knut, »dann verzeih ich ihm.